Moin moin liebe Kollegen, heute will ich euch zeigen, wie man den Filter bei der Graco GXFF auswechselt, genauer gesagt den Vorfilter. Dazu als erstes Strom von der Maschine trennen, dann nehmen wir den Einfülltrichter ab, hierzu ist das Rennrad unten zu lösen, dann das Überlaufrohr einfach beiseite legen und schon sind wir an der Pumpeneinheit. Der Vorfilter sitzt in diesem Gehäuse hinter dem Druckeinsteller. Dazu brauchen wir, um den Schlauch zu lösen, ein 18er Schlüssel. Die Schlüsselweite ist deswegen nicht ganz passend, weil wir hier im Inch-Bereich unterwegs sind. Freunde der amerikanischen Fahrzeugtechnik werden es kennen. Der jetzt benötigte 22er geht gerade so rüber. Der 23er sitzt locker. Deswegen nehmen wir einen 7/8 Zoll Steckschlüssel. Schönen Gruß an Martin, der weiß, wovon ich rede. Einmal lösen und den Rest können wir per Hand abschrauben. Unter diesem Gewinde ist der Filter. Den kann man jetzt reinigen und auswechseln bzw. im Fall von Viscon draußen lassen, da sonst die Maschine verstopft.